Hallo meine kleinen lieben Hallo meine kleinen lieben Schroppis Alter, da läuft einfach unten grad irgend so ein bisschen der Typie mit ner Mülltonne lang Okay Oh, da sieht meine Katze Hey, ich hab nicht gesehen, dass da meine Katze ist auf dem Handy, sieht man das nicht? Ja, die ist doch immer in deinem Raum Sushi und sowas gibt's gar nicht auf dem Handy, da gibt's nur zweimal Toast Da gibt's einen Marmeladentoast und einen Käsetoast Super, und kosten beide 3 Euro Boah, das macht ja übelst die krasse Bewegungen Wie man so über das Ding Schau mal wie es die Augen zusammenhängt Lass mich hier in Ruhe Eh, Herzchen Aber er hat gar keine Freundin, den meint der Dum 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 Ja, das ist ja so Wow, ganz ruhig Ganz ruhig Justin Ciao Justin Hallo Justin Hast du jetzt was im Sparschwein drinnen? Oh ja Alter, voll viel Fame Ja, machen sie Du hast einfach 5000 Fame in deinem Sparschwein Was geht mit dir? Ich will meinen Hut haben Wofür ihr denkt, dass sie völlig durchdreht Sie redet nur gerade mit meiner Katze, die auf meinem Bett sitzt Sie ist so knuffig Ich hab jetzt ein Sparschwein, ne? Mach das, guck mal Ich kuschle mit deiner Katze Ach Gott Jetzt hat deine Katze mit der Katze Lena, ich bin verliebt Au Ihre Katze hat mich gebissen Uuuuhh Hehehehe Hehehehe Hello darkness my old friend I've come to talk with you again Ihhh Ihhh Das klitzert ja Oh Was ist das? Was denn? Nehmen wir jetzt auf? Ich wurde gehackt Nein Wann nehmen wir jetzt auf? Ja Ich häng grad schon die ganze Zeit auf Achso Hehehehe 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 Pass auf, jetzt wurde ich gehackt Oh mein Gott! Als ob mit dem auch wie Helena gehackt wurde Alter, warte, warte, warte Hehehehe Hehehehe Hehehe Mach dir Ah Hallo Anna Hehehe Hey komm rein Komm rein Hey wir spielen grade Sehe ich Ja komm komm rein Wieso nicht? Na ja Auf jeden Fall nicht scharf Nee du Ich schnappe ja auch nicht Koala Muffin Time Hehehehe Hehehe Hehehe Nein Adi Neuuuui Hehehe Hehehe Tschüss Hehehe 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 Untertitelung des ZDF, 2020